So, welcome back. Jetzt sind wir da in dem Hügelgrab. He? Ah, da vorne ist noch. Ah, hallo? Ja. Wer bist denn du? Hallo? Wir beide sind vom gleichen Schlag. Sonja. Ich freue mich, euch kennengelernt zu haben. Hallo, Ihr braucht Sonja. Etwas? Willst du mit mir kommen? Komm. Vergeuden wir keine Zeit. Gehen wir. So, jetzt Was braucht ihr? Ich schaue, was du da Schönes hast. Daedrische Pfeile. Aha. Oh, der Bogen, du, der ist der Gelb. Gib. Der wollte ich. Gib. Sonja her. Sonja Body, das kann ich auch noch nehmen. Und die Pfeile wollte ich auch. Sorry, aber. So. Dann mal los. So. Okay. Jetzt tue ich da gerade den Bogen raus, weil das ist ein geiler Bogen. Aber schon mal. Machen wir. Ja. Oh, ist geil. Lassen wir die Spielchen. Aber zwei Begleiter brauche ich eigentlich nicht im Moment. Sonja, Gehen. Du könntest eigentlich da bleiben. Ich gehe dann mal nach Hause, falls ihr mich braucht. Zwei Begleiter brauche ich nicht. Ja. So, dann ist der Glocke wieder mal. So. Eine Urne. Okay. So. Ja, leer ist einfach leer. He? Da ist nichts. Gut. Eine Tür. Sandeli. Ja, ein fürchterliches da vorne. Irgendwie. So, das ist ein Rätsel, he? Jetzt haben wir da die drei Steine. Dort oben ist eine Schlange. Und der, der abgebrochen ist, ist auch eine Schlange. Und ein Delphin. Das heisst Schlange, Schlange, Delphin. Okay. Schlange. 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 Delphin. Sollte das eigentlich funktionieren? Yes! Cool. Ist da aber noch etwas? Ja, das hat da noch Trank. Trank. So. Lesen, Dieb. Aha. Ja, das lesen wir dann mal. Das tun wir dann mal lesen. Aber im Moment wollte ich einfach ein bisschen hurtig einen Zombie töten. So. Ah, die ist leer. Die ist schon leer. So. Die elenden Ratten. Ah, das hat dann schon überall Spinnennetze. Hä? Wer ist das gewesen? Ich weiß, dass ich mit der Aue vorangelaufen bin, aber ich brauche Hilfe. Ich brauche Hilfe. Skelett, das ist noch. Das nehmen. Oh, du, das ist doch ein Spinner da drin. Ja, prompt. Ich hab's doch gewusst. Es darf mich nicht kriegen! Hilfe! Haltet es von mir fern! Helft mir hier raus! Das nehmen wir aus. Ja. Muss ich dort auf die Uhr schauen? Ja, sehr gut. Helft mir hier raus! Ja. Ihr, hier drüben. Ihr habt es geschafft. Ihr habt es getötet. Jetzt schneidet mich los, bevor noch etwas anderes auftaucht. Hm? Wo ist die goldene Klaue? Ja, die Klaue. Ich weiß, wie sie funktioniert. Die Klaue, die Zeichen, die Tür in der Halle der Geschichten. Ich weiß, wie alles zusammenpasst. Okay. Helft mir herunter, dann zeige ich es euch. Ihr werdet nicht glauben, welche Macht die Nord hier verborgen haben. Okay. Gebt mir zuerst die Klaue. Sieht es so aus, als könne ich mich bewegen? Ihr müsst mich erst losschneiden. Ah, das ist der. Jetzt, wenn ich den losschneide, säckelt er ab. Jawohl. Ja. Es lockert sich. Ich kann es spüren. Warum sollte ich den Schatz mit jemandem teilen? Aha. Du musst mir nicht probieren, hinter das Licht zu führen. Du. Sonst hat die Stunde geschlagen. Sonst hat die Stunde geschlagen. Ja. Was? Ey ja, ist ja leer. Weiss man. Ich rieche Blut. Aha. Ah, die tun doch auferstehen da. Ja, genau, richtig. Oh, ja, also. Ja, da ist das besser als meins. Nö, nee. Ich könnte eigentlich mal ein bisschen besseres Schwert. Ein besseres Schwert machen für mich. Ja, das machen wir dann, wenn wir da draussen sind. Dann machen wir ein bisschen besseres Schwert. Plündern, plündern. Ui, das ist eine Falle da. Du, da solltest du nicht da reinlaufen, Mary Jane. Gut. Wow, das tönt gefürchtig, du Leck. Ah ja, ich denke, dass der aufersteht. Kampf könnt ihr nicht gewinnen. Ja, es gewusst, dass der aufsteht. Okay. Oh, oh, hier. Ich töte euch an Ort und Stelle. Wow. Nice. Für dass der schon so lange tot ist, blüht er noch feierlich. Oh! Da muss ich auch pressieren. Ui! Oh, jetzt habe ich Schwenk. Was? Ah, die Dinge. Kann ich dran schiessen, ne? Ja. Verbrennt sie. Ja, komm da doch ein bisschen zu mir. Da. Oh, what was that? So. Ich rede da gar nicht so viel jetzt gerade, aber das flasht mir so. Sonst komm. Ah, was ich eigentlich wollte machen, jetzt kommt mir das gerade in den Sinn. Komm, das machen wir heute, Mary Jane. Was Mal soll ich wie es nehmen? Aussieht. Nimm du mal das Sonja Body da. Oho! Da. Oho! Hä? Aber das passt nicht zu ihr. Irgendwie. Nee, das passt irgendwie nicht zu dir. Was soll ich nehmen? Das passt irgendwie nicht. Gib mir das nicht. Ah. Oh. Wow, die Geräusche gehen da durch den Kopfhörer durch, am feinsten. Rolle des Feuerballs, okay. So. Ah, da unten. Ah, da kommt durch. Da kommt durch. Hallo, mein Freund. Die andere haut da rein, du, das ist gesponnen. Hey, wäre ich nicht so geil. Habe ich ja nichts mehr zu tun. Ah, da ist die Kiste. Oh. Ja, das ist ja wunderbar. Dann raus. Okay. Hey, hey. Ui. Oh. Jetzt muss ich mich heute ein bisschen heilen. Jetzt muss ich mich heute gerade ein bisschen heilen. So. Ui. Oh, ich meine ja 60 Tiere. Ich kann ein bisschen üben. Ja, wo bist du? Hier. Ah, da hinten. Okay. Ah, ein bisschen rüber. Ui. Alles. Okay. Knochen, ja. Also, bevor wir da ins das Sanktum gehen, machen wir die Karte ein bisschen.